Hallo und herzlich willkommen zu diesem kurzen S-Lane How-To-Video. Wie angekündigt, ein kleines Video zum Thema S-Lane Modpack, wie ich das Ganze installiere, einrichte und dann gebe ich noch einen kurzen Überblick, welche Mods ich aktuell verwende. Der einfachste Weg ist, ihr geht kurz auf meine Twitch-Seite und geht da über den Direktlink. Ich habe die Seite da verlinkt. Einfach kurz drauf. Dann landet ihr auf der S-Lane-Seite. Hier findet ihr auch dann den direkten Link, Download-Link. Und da klickt ihr einfach drauf. Dann startet der Download. Und ihr bekommt das Game, je nachdem, wohin ihr halt eure Downloads speichert. Ich habe die Datei schon mal runtergeladen. Wie ihr seht, ist eine einfache Exe. Die könnt ihr ausführen. Klickt ihr drauf. Kommt nochmal eine Frage, ob ihr das als Admin ausführen wollt. Und dann wählt ihr einfach die Sprache aus. Das ist in dem Fall Deutsch, ist fürs Einrichten natürlich etwas einfacher. Und dann startet der ganze Installationsvorgang. Ihr solltet World of Warships währenddessen geschlossen haben, weil ihr natürlich was an der Dateistruktur verändert. Dann würde ich euch auf jeden Fall empfehlen, tut das Vorschaufenster Anzeigen auswählen, weil da seht ihr dann nämlich die Kurzbeschreibung zu den Mods besser. Dann einfach auf Weiter. Hier sind nochmal ein paar Hinweise, könnt ihr euch gerne durchlesen. Und dann auch hier nochmal die Updates zu dem aktuellen Stand von S-Lane nochmal aufgeführt, welche Version ihr habt, auch welches Update. Dann Speicherort auswählen, müsst ihr nur World of Warships auswählen. Hier geht ihr einfach auf Durchsuchen, schaut, wo ist euer WoWS-Ordner und da seht ihr, dann wird es dann auch einfach rein installiert. Also ganz, ganz einfach. Dann geht ihr auf Weiter und dann seid ihr schon auf der Übersicht für das Modpack. Da könnt ihr jetzt verschiedene Bereiche wählen und euch dann dementsprechend gucken, was ihr benötigt. Wenn ihr dann hier drauf geht, seht ihr dann ein Vorschaufenster. Das tut ihr am Anfang auswählen und da seht ihr, was passiert. Also ich habe jetzt zum Beispiel, wir gehen jetzt mal über meine Mods drüber, die ich habe. Hier das erweiterte Panel. Da gibt es natürlich verschiedene andere, könnt ihr hier noch sehen. Könnt ihr mal gucken, was für euch besser ist. Ich bin halt mit dem Modpack sehr, sehr gut gefahren. Das wählt ihr dann aus. Da ist oben der Haken drin und dann hier der Punkt. Dann geht ihr weiter. Ja, und ich habe dann hier zum Beispiel, es hat nicht überall eine Vorschau. Hier zum Beispiel die Gesundheitsanzeige overall über die Teams. Die habt ihr bei mir im Game auch schon gesehen. Ne? Einfach den Haken setzen. Und so geht ihr nach und nach durch die Bereiche durch, wo ihr halt den Haken habt. Ich gehe jetzt nur darauf ein, wo ich selber habe. Dann habe ich hier zum Beispiel den Schiffsbewegungsanzeiger. Dieser Mod zeigt an, ob sich zum Beispiel ein Schiff rückwärts bewegt, steht oder vorwärts fährt. Ja, dann habe ich noch viele andere Mods. Hier zum Beispiel, das sind Mods, die man halt als Streamer ganz gut brauchen kann. Die zeigen euch die Verbrauchsmaterialien an. Dann gibt es hier die Mod, die euch zeigt, wie viel könnt ihr noch heilen oder wie viel kann der, den ihr euch anschaut, noch heilen. Das ist dann dieser weiße Balken. Dann habt ihr die Entdeckungsanzeige, die zeigt an, wenn ihr auf eure Teammates schaut, ob jemand gespottet ist. Ist halt auch nochmal gerade für Streaming relativ gut oder wenn ihr ein bisschen rumschaut. Dann habe ich die Rauchmarkierungen, die finde ich relativ gut, weil man dann halt auf der Minimap sieht, wo Smokes gelegt sind und auch overall einfach die Smokes besser sieht. Dann habe ich die verbesserte Anzeige für Wasserbomben, auch sinnvoll, und die Restbatterieanzeige von U-Booten. Da wird euch dann quasi die Zeit angezeigt. Das kann auch unter Umständen relativ gut sein. Gehen wir weiter zum Thema Minimap. Da habe ich die verbesserte Anzeige fürs RPF, dass ihr das deutlicher seht. Und ich habe die erweiterte Aufmerksamkeitsmarkierung. Ihr seht also Pings, die auf der Minimap passieren, dann in eurer näheren Umgebung. Das gleiche ist auch für U-Boot-Pings. Die werden dann nochmal speziell gekennzeichnet. Ist halt für die Übersicht super mega stark. So, scrollen wir weiter. Dann haben wir hier Benutzeroberfläche. Ich habe den Kompass jetzt ausgeblendet, man kann ihn einblenden. Das ist dieser Kompass, wo ich euch gezeigt habe, wo man sieht, wie der Winkel Schiff zu Schiff ist.
Der zeigt auch dran an, ob ihr mit grün, ob ihr dann Pens bekommt. Aber overall ist das alles hier auch nochmal auf Englisch beschrieben. Das könnt ihr euch in Ruhe durchlesen. Aber ihr habt es bei mir im Stream schon gesehen. Ich benutze es auch sehr, sehr gerne. Ob ihr da den Kompass ausblendet oder nicht, im unteren Fenster könnt ihr euch selber überlegen. Dann geht es hier weiter. Secondary finde ich immer sehr, sehr gut, dass du halt einfach angezeigt bekommst, wie viel Prozent deine Secondary noch hat. Dann, das finde ich auch super mega wichtig, ist ein Tool, das dafür sorgt, dass du weißt, wie viel HP du heilst. Ist sehr, sehr gut, weil dann kannst du nämlich einschätzen, ob du dein Heal voll ausnutzt oder auch nicht. Das blinkt auch auf, wenn du zum Beispiel dein Heal ready ist. Ist mega gut. Dann habe ich hier, das ist auch nochmal das Thema, ich kann damit meine Captain-Skillung anzeigen lassen, ist auch wieder was für Streamer relativ gut, weil ich damit overall das zeigen kann. Dann Modulstatus ist natürlich auch immer gut, damit sieht man, wie viel HP man auf den Torpedowerfern, auf den Hauptgeschützen noch hat. Dann 3D-Radar zeigt auf der Karte die Radar-Range an, nur von deinem eigenen Team, wichtig. Und zeigt auch an, ob ein Radar gezogen wird. Verbesserte RPF-Anzeige finde ich auch nochmal gut. Zeigt einen Kegel an, wo ihr dann nochmal besser euch orientieren könnt am RPF. Dann hier, das finde ich auch ein super gutes Tool. Damit seht ihr, wie viel RPFs ihr auf euch drauf habt. Na, also wie viel potenzielle Schiffe nah an euch dran sind. Kann man auch damit sagen. Dann habe ich noch den erweiterten Gefechtsbildschirm. Das ist einfach nochmal eine gute Übersicht, weil ihr der Karte und Schiffe auf einmal seht. So, Flugzeugträger, Helper. Da habe ich jetzt einfach hier nochmal den statischen Warnindikator, damit man das halt an einer Stelle sieht. Die zentrale Staffel, Lebensleiste und die Gesundheitspunkte-Anzeige. Damit sieht man halt nochmal, wie viel HP die Geschwader noch haben. Damit kannst du auch ganz gut einschätzen, ob du Flugzeuge abschießt oder nicht. Dann habe ich noch diverse Timer. Ich habe den Spielstand-Timer, der ist auf Streamer relativ gut, aber overall könnt ihr damit gut einschätzen, ob ihr ein Game gewinnen könnt oder nicht. Dann habe ich den Schuss-Timer, der auch auf jeden Fall sehr, sehr wichtig ist, weil ihr immer, wenn ihr geschossen habt, ja 20 Sekunden Zeit benötigt, um wieder in euer normales Spotting reinzufallen. Na, wenn ihr jetzt zum Beispiel, es ist jetzt nur mal hypothetisch, wenn ihr bei 10 Kilometer aufgeht, ohne dass ihr geschossen habt, ist es eure Standard-Aufdeckreichweite. Wenn ihr schießt, ändert sich diese Aufdeckreichweite auf die Distanz, die eure Schussweite ist. Und nach 20 Sekunden geht die wieder zurück auf eure Standarderkennungsreichweite. Und das ist dieser Timer. Das sind diese 20 Sekunden, die das Ganze nochmal runterzählen. Deswegen auf jeden Fall ein sehr, sehr gutes Tool, was man dann auf jeden Fall auch braucht. Genauso wie der Radar-Timer würde ich euch auch immer empfehlen. Damit seht ihr nämlich, ob ihr normal gespottet seid oder ob ihr Radar gespottet seid. Na, das zeigt auch, viel ich weiß, das Hydro auch an. Overall. Und das ist halt sehr, sehr gut, weil ihr wisst, okay, ich bin geradert. Es ist zum Beispiel eine Petro, 15 Sekunden Radar ungefähr. Das heißt, ich bin 15 Sekunden noch im Radar und das tickt runter. Damit könnt ihr besser einschätzen, muss ich jetzt wirklich rausfahren? Kann ich da jetzt noch bleiben? Oder wie lange geht das Radar noch? Also wenn man die Radarzeiten kennt, ist das natürlich ein sehr, sehr gutes Ziel. Dann hat man hier das Thema, dass man sieht, wenn gecapped wird, wie viel Zeit noch benötigt wird, um das Cap zu haben oder einzunehmen. Ist auch sehr gut, weil dann seht ihr zum Beispiel, oh, ich habe jetzt noch, oder meine Teammates cappen das gerade, die brauchen noch 10 Sekunden. Oder der Gegner cappt das gerade, der braucht noch 10 Sekunden. Ich habe noch Zeit für Resets. Weil manchmal kann man das nicht so genau einschätzen, weil ihr habt ja eine Flugzeit von den Kugeln, zum Beispiel 10 Sekunden. Und ihr seht, oh, der hat in 9 Sekunden gecappt. Das heißt, den Reset kriege ich nicht mehr. Deswegen versuche ich nicht mehr zu schießen, gehe nicht mehr auf. Also ist halt eine Abschätzsache. Lässt euch da ein bisschen besser das Ganze beurteilen. Gut, dann haben wir als nächstes Nebelanzeiger, würde ich auch sagen, ist auf jeden Fall ein guter Skill. Damit seht ihr einfach nochmal besser die Nebelzeiten. Dann scrollen wir einfach mal runter. Dann habe ich hier noch den Schadensindikator. Damit seht ihr, von wo ihr Schaden erleidet, nochmal detaillierter. Ist auch gar nicht so schlecht für die Orientierung, weil dann seht ihr, von wo der Schaden kommt. Habe ich noch was Kosmetisches? Ich habe diese Bänder, die finde ich ganz cool. Also hier sind auch viele kosmetische Sachen mit dabei. Schaut euch da in Ruhe mal um, was für euch
Sinn ergibt. Ne? Ich habe jetzt nicht unbedingt alles mit am Start. Was ich euch auf jeden Fall empfehlen kann, ist das Fadenkreuz klassisch und modern. Das sorgt dafür, dass ihr ein dynamisches und ein statisches in einem Fadenkreuz habt. Ja, wie ihr wisst, das statische ist ja auf 20 Knoten eingemünzt und das dynamische auf 30 Knoten. Und damit habt ihr oben quasi die 30 Knoten abgedeckt und unten die 20 Knoten. Das ist eine sehr, sehr gute Erleichterung, um richtig zu zielen. Ja, dann geht es hier noch diverse andere Fadenkreuze. Da ist natürlich interessant, welches für euch sinnvoll ist oder welches ihr gerne spielt. Dann kommen wir zu was gerade für Leute, die vielleicht die Schiffsgeschwindigkeit noch nicht kennen, sehr, sehr gut ist. Und zwar zeigt es die Höchstgeschwindigkeit des Schiffes an. Nur die Höchstgeschwindigkeit, nicht die aktuelle Geschwindigkeit, das ist wichtig. Ihr wisst, dass dieses Schiff maximal 36 Knoten fahren kann. Das hilft euch ein bisschen besser einzuschätzen, wie weit ich vorhalten muss. Ja, das ist eine Hilfe und das macht es overall halt einfacher, Geschwindigkeiten auch einzuschätzen. Irgendwann hat man es raus, welches Schiff wie schnell ist, dass man vorhalten kann. Ich sag mal, Aiming ist auch so ein bisschen eine Gefühlssache. Na, das ist nicht unbedingt, dass ich sage, okay, wenn ich die Geschwindigkeit weiß und weiß, wie mein Zielfernrohr, nenne ich es mal, geeicht ist, dass ich dann immer treffe. Man muss auch so ein bisschen gucken. Nach dem Turn ist die Geschwindigkeit anders. Wenn du, er kann beschleunigen, kann bremsen. Klar siehst du es mit dem Ampelmod, aber dann die genaue Geschwindigkeit einzuschätzen, ist gar nicht so leicht und das ist halt so eine Gefühlssache, dass du ungefähr weißt, da muss ich jetzt hin aimen, auch raus und reindrehen. Also das ist nur noch mal eine Erleichterung. Dann habe ich zum Beispiel das gemacht, dass der Fernglasrahmen weg ist, damit ich ein breiteres Sichtfeld habe. Das war für mich auch noch mal gut, genauso wie die Unschärfe, dass man einfach klare Sicht hat, eine bessere Sicht, weil umso mehr man sieht, umso besser ist es halt einfach in diesem Spiel. So, dann gibt es noch spezielle Zooms, die habe ich auch komplett weggelassen. Dann habe ich so Sachen, das ist im Hafen, dass mir die Spieleranzahl angezeigt wird, dass mir alle Ressourcen angezeigt werden, dass mir das Karma angezeigt wird. Das ist overall halt nochmal so ein bisschen mehr Informationen. Und wie ihr wisst, bei World of Warships, umso mehr Informationen ihr habt, umso besser. Und jetzt geht es hier noch ganz, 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 ganz weit runter. Ihr könnt noch für den Hafen, ihr könnt noch Flaggen, ihr könnt noch die Shell, also die Projektile anpassen, wenn ihr da gewisse Sachen haben wollt. Ne? Hier zum Beispiel oder auch hier, da könnt ihr ganz verschiedene Sachen einstellen. Schaut da mal in Ruhe drüber. Wichtig ist halt, dass ihr die Vorschau aktiviert habt. Da könnt ihr auch Geschossstreifen aktualisieren, Flakkanonen, also da gibt es alles mögliche, Torpedospuren und dann auch noch verschiedene Schiffslayouts, Tarnungen in dem Bereich und das geht halt sehr, sehr viel. Dann könnt ihr noch die Kameraumgebung einstellen. Da gibt es auch viele verschiedene Sachen. Ja, also die Effekte verringern, um einfach in dem Fall nochmal was zu ändern. Und ihr könnt die Besatzungsstimme noch anpassen. Und overall, am Ende könnt ihr sogar noch einen FPS-Begrenzer einstellen für die Gefechte, für den Hafen, wenn ihr wollt. Und noch viele andere Sachen. Wenn ihr fertig seid mit all dem, ja, dann geht ihr auf Weiter. Ja, dann würde ich euch auf jeden Fall empfehlen, dass ihr eure aktuellen Mods entfernt, weil es kann halt sein, dass Mods konkurrieren miteinander und wenn ihr den Ordner dann nicht komplett löscht, dann kann es sein, dass die Mods nicht richtig funktionieren oder dass euer Spiel abstürzt. Overall sollte man vielleicht noch sagen, wenn ihr mit sehr vielen Mods spielt, beeinflusst das natürlich auch eure Game Performance. Ne? Es kann sein, dass das Game instabiler wird, dass ihr Crashes habt. Also lieber nur die Mods nutzen, die wirklich sinnvoll sind, anstatt einfach alles zu benutzen. Ne? Wirklich überlegen, was brauche ich nicht und in dem Fall dann die richtige Auswahl treffen. Dann geht ihr einfach auf Weiter, dann wird nochmal alles angezeigt, was ihr eingestellt habt. Da könnt ihr nochmal drüber schauen und dann geht ihr einfach auf Installieren und dann wird das alles in euren Ordner installiert und dann geht ihr einfach auf Fertig. Ihr könnt natürlich immer gerne Spende da lassen oder natürlich auf den Discord gehen und damit
ist das S-Lane Modpack installiert. So einfach geht's. Das war mein Video zum S-Lane Modpack, wie man das Ganze einrichtet, und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Abo bzw. ein Like da. Wenn ihr Fragen zum S-Lane Modpack habt, gerne in die Kommentare. Wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Bis dahin, macht's gut. Ciao, ciao.